Dort raufgumpen, dort hindere, dort ab, dort auf Hebel, hindere, füre, ab, auf Hebel. Dort durch Hebel, da hier, Hebel. Ja. Aha. Das Wrack der Maria Doria. Du Bitchmaul, Mann. Köpfel, schau. Ich hab echt nicht so Bock im Moment gerade. Vor allem das Level shittet mich so ein bisschen an, Mann. Das ist echt so ein bisschen, so ein bisschen, so ein bisschen, Dude, was? La la li la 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 da da di da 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 di da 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 di. Ihr Ficker. Papp, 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 papp. Aha, sie kommen! Du Ficker, du. Einer nach dem anderen. Was ist da oben? Das ist nünt. Nünt. Halali, lalali, da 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 di, da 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 da. Jo. Reaction Time, ey. Wie ein Profi. Das tut gut, oder? Hey, schau, da hat's Blätterli. Ich glaube, das sind Taucher. Ich glaube, jetzt haben Taucher auf mich geschossen. Er trifft mich halt! Bruder? La la li, la la la, da da di, ihr trefft mich nicht. Ihr, ja. Aber da oben durch, also oben durch scheint nicht so die dümmste Idee zu sein. Gut, da komme ich aber. Chat, geschafft, oder? Ja! Ich bin der Beste! Die Quartiere. Das schaffst du nicht. Brücke an Maschinenraum. Volle Kraft voraus. Wo muss ich hin? Oh, das ist ein Hebel. Aha. Aha. Das ist ein bisschen langweilig. Ich bin froh, wenn ich aus dem Mistschiff draussen bin, ohne Scheiß. Gott, ich hab's gewusst, gemacht trotzdem. Das ist ein Sekret! Aha. Ja. Aha. Das ist ein bisschen langweilig, oder? Irgendwie ist es mega. Ich weiß nicht, ich finde es recht langweilig jetzt, der Part da in dem scheiß Ölturm und Schiff. Ich finde es wirklich langweilig. Muss ich ehrlich sein. Ich habe eigentlich das 2 habe ich eigentlich geiler als das 1 in Erinnerung. Oh ja. Ist nicht. Oh. Oh, Scherben. Oh, Scherben. Aber das machen wir. Denn wir sind Profis. Aha. Aha. Zack, direkt das nächste Sekret. Ui, und Muni. Unmengen von Munition. Ja, ich bin der Beste. Oh, fuck! Stirb, du Maul! Ja, wenn es jetzt dort gerade. Es hat jetzt nichts irgendwie. Nein, ich habe zwei Pickups vergessen. Also vergessen. Nicht gefunden. Er hat drauf geschissen! Scheiss-Level! Also er Rücken auch hure beugen, schau. Wo muss ich hin? Konzentration. Also, hoch komme ich nicht. Und da auch nicht. Ja, wie schräg, Mann. Schräg. Da rauf, das geht halt auch nicht. Oder? Geht halt auch nicht. Fuck, wo muss ich hin? Hey, ich weiss ohne Scheiß grad nicht, wo ich muss hin. Oder was ich soll machen. Jetzt bin ich hier an Deck. Was tun wir jetzt hier? Was? Ah, da geht's noch. Ui, das ist ein Key, Chat. Ah, ja, da kann ich natürlich runter, ja. Ich bin rausgekommen und weiss nicht, was ich muss machen. My life. Wirklich, ich bin rausgekommen und ja, ich bin jetzt halt da. Weil mich noch anders niemand will. Credits am Blick, Mann. Hat der Blick mal gesagt. Ich bin nur auf die Welt gekommen, weil mich noch anders niemand will. So ein bisschen traurig, aber irgendwie lustig. Jetzt habe ich da den Schlüssel, ja. Habe ich ein Schlüsselloch gesehen? Nein. Aha. Das ist auch wieder ein My Life in a Nutshell. Ich habe einen Schlüssel. Aber kein Schlüsselloch. Jetzt wieder ein bisschen barfuß da auf dem Rost rumrennen. Das ist geil. Ja, ist doch wahr! Wo muss ich hin? Hey. Was machen wir denn jetzt? Ich weiß schon wieder nicht, was machen. Damn! Hey, fuck, ich weiß wirklich nicht. Komme ich da um die Ecke? Das glaube ich halt auch nicht. Dude, wo muss ich an? Ich flippe nicht aus. Reg mich nicht auf hier. Hey, scheiße, was muss ich machen? Damn. No. Ihr geht halt nicht, oder? Stecke fest. Hey. I mean, na mean? Was habe ich denn jetzt da übersehen, Mann? Soll ich nochmal dort tun? Soll ich nochmal laden? Ich weiß gar nicht, habe ich gespeichert? Ich weiß nicht, was machen. Ganz ehrlich, ich bin am Ende meines Lateins. Gopfertammi. Also das Ding ist, was ich mir noch vorstellen könnte, das Einzige, was ich mir noch vorstellen könnte, ist, dass hinter der einen Kiste der Hebel ist da. Dass da ein Hebel dran ist, was hure nicht will Sinn machen irgendwie, weil was soll da am Rumpf vom Schiff irgendwie ein Hebel sein? Oh, das ist eigentlich der Deal. Das ist eigentlich das Einzige, was könnte sein. Oder es hat halt ein Loch da oder so. Das ist eigentlich das Einzige, was könnte sein, dass sie dort rein kann, hinter der zweiten Kiste. Oh god damn, Mann. Schau, jetzt hat es da Fackeln. Sonst nichts. Aha. Wo kommt der her, weißt du? Nein, schau. Nein! Nein. It's only a game. Ich kann's nicht nehmen. Why you have to be mad? Halali, lalala, die Nutten sind da. Jetzt. Als ob du da jetzt nicht durch könntest. Dieses Level, ja? Oh, ei, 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 ei. Ja, da unten hat's ja einen Pfuhl. Ein Swimmingpool. Oh, er kann da hochlaufen. Okay. Hui. Jetzt habe ich mal den Schlüssel dort hier, ja? That's the dealio. Jetzt ist es dann wieder nicht der. No. Ja, Kabinenschlüssel. Es ist halt wirklich nicht der. Yo! Das ist ein riesen Level, Mann. Ey, fucking hell. Hey, ich weiss nicht, was machen wieder. Es ist so geil. Lalalali, lalalala, Wo hat's eine Türe? Wo hat's eine Türe? Jetzt habe ich wieder einen Schlüssel, der nicht passt dort unten, oder? Kabinenschlüssel. Ich weiss es halt nicht. Bin ich halt schon wieder irgendwie am Anschlag. Ah, oh, ich habe halt die Haare eingeklemmt. Nein, jetzt habe ich es ausgerissen. Was habe ich denn jetzt für Möglichkeiten? Jetzt habe ich einen Schlüssel. Geht dort unten nicht, der heisst Kabinenschlüssel. Das muss irgendwo da sein. Wir müssen ja gucken, ob da hier. Oh. Wow. Wow. Wow, Chat. Wow, hey, wirklich, das Letzte, was mir in den Sinn kam, ist, wo noch irgendwie gehen könnte, ist es halt. Ich möchte hier raus. Ich muss hier raus. Aha. Aha. So lange rumgeeiert. Verdammt nochmal. Oh, excusez-moi. Aha. Aha. Wie heisst der? Lagerschlüssel, ja. Hier kommen wir, ich muss hier runter. Ist hier fertig oder nicht? Nee, noch mehr Schlüssel. Ui, ein Artefakt. Aha. Aha. Oh man, aber schau mal, ich habe wirklich 6. Heute keine Fischsuppe, Chat, geschafft. Nicht Haie nicht verletzt und auch nicht gebissen worden. Oh man, 1,5 Stunden habe ich gehabt. Reine Spielzeit. Ich habe etwa 5 Stunden gehabt, im ganzen Level, oder? Dude. Oh, bin ich froh. Endlich mal wieder weg von dieser Kacke hier.